Einführung in die Botanik, Polygonatum, mitteleuropäische Arten. In diesem Video werden die 3 mitteleuropäischen Wildarten von Polygonatum kurz vorgestellt, und zwar vor allem bezüglich Bau und Funktion der wichtigsten Organe. Zudem kommen ein paar typische Artmerkmale zur Sprache. 2 der 3 mitteleuropäischen Arten sind in ihrem Aufbau und in ihrer Gesamterscheinung sehr ähnlich, nämlich Polygonatum odoratum und Polygonatum multiflorum. Die Blühsprosse stehen bei beiden Arten im unteren, blattlosen Teil leicht schräg, damit gewinnt die Pflanze an Höhe. Danach folgt ein kleiner Knick, sodass die obere Sprosshälfte flacher verläuft und mit den Blättern eine Art Dach bildet. Darunter hängen die Blüten frei in den Raum. Sie stehen bei Odoratum einzeln oder allenfalls zu zweit in den Blattachseln. Bei Multiflorum sind die Blüten etwas dünner und in 2- bis 4-blütige Teilblütenstände angeordnet. Die Blattstellung ist bei beiden Arten zweizeilig, das heißt, die Blätter stehen alternierend links und rechts des Sprosses, was zu einem sehr effizienten Muster der Lichtausnützung führt, ähnlich wie bei einem Fiederblatt. Auch an den Sprossen gibt es ein Arterkennungsmerkmal. Odoratum hat leicht geflügelte bzw. kantige Sprosse, bei Multiflorum sind diese glatt und rund. Dieses Merkmal kann man nicht nur sehen, man spürt es auch deutlich zwischen den Fingern. Die Blüten beider Arten haben den gleichen Grundaufbau. Sie sind regelmäßig dreizählig mit einem röhrenförmig verwachsenen Perigon. Auch die Staubblätter stehen nicht frei in der Blüte, sondern entspringen aus der Perigonröhre. Der Fruchtknoten ist oberständig. Wenn man eine hängende Blüte umdreht, ist dies leicht ersichtlich. Auch in kleinen Details des Blütenbaues unterscheiden sich die beiden Arten. Bei Odoratum ist die Perigonröhre gerade oder ganz leicht bauchig aufgeblasen, während sie bei Multiflorum etwa auf halber Höhe eine kleine Verengung besitzt. Beide Arten werden überwiegend von langrüsseligen Hummeln besucht und bestäubt. Beide produzieren mit dem Fruchtknoten reichlich Nektar. Polygonatum odoratum duftet zudem nach bitteren Mandeln. Ob und wie sich die geringfügigen Formunterschiede auf die Blütenbesucher auswirken, scheint nicht bekannt zu sein. Die Früchte sind im Juni und Juli zunächst grün und überziehen sich dann im August mit einem blau-schwarzen Wachsbelag, ähnlich einer Zwetschge oder Pflaume. Reif werden sie Mitte September. Es sind blau-schwarze, saftige Beeren mit 6 bis 10 Samen. Odoratumfrüchte können knapp die Größe einer Schlehe erreichen, also etwa 12 mm. Multiflorumbeeren werden bis 9 mm groß und sollen widerlich süßlich schmecken. Ganz anders Polygonatum verticillatum. Hier stehen die Blühsprosse grundsätzlich senkrecht. Die Blätter sind nicht zweizeilig, sondern in Wirteln angeordnet und wesentlich schmaler. Auch die Blüten sind deutlich kleiner und treten optisch weniger in Erscheinung. Die Anzahl Blätter pro Wirtel schwankt zwischen 3 und 5. Hier steht beispielsweise ein 5er-Wirtel, während dieser sterile Spross einer Jungpflanze mit einem 3er-Wirtel endet, an den ein weiterer 3er-Wirtel direkt herangeschoben ist. Das Internodium zwischen den beiden obersten Wirteln ist bei einigen Sprossen gestreckt und bei anderen gestaucht. Blütenstände werden rundum in jeder Blattachsel gebildet. Sie entwickeln sich zunächst in aufrechter Position und hängen zuletzt senkrecht nach unten wie bei den anderen Arten, aber weniger frei exponiert. Die Blüten sind duftlos und nur etwa 2/3 so groß wie jene von Odoratum. Daher kommen nicht nur langrüsselige Hummeln an den Nektar, sondern auch Bienen. Der Fruchtknoten der frisch abgewelkten Blüten ist im Juli zunächst blass olivgrün und oft zusätzlich rot gesprenkelt. Später im August können die Früchte auch etwas an Grün verlieren, bevor eine pinkrote Färbung die gesamte Oberfläche überzieht. Während man bei den ersten beiden Arten im Feld unter Umständen zuerst näher hinschauen muss, um sie voneinander zu unterscheiden, ist Polygonatum verticillatum in der gesamten mitteleuropäischen Flora
eine unverwechselbare Pflanze.